Noch liegen wir in Puerto Williams. Seit Wochen beobachten wir das Wetter, aber es will sich partout kein Wetterfenster für die Überfahrt zu den Falklandinseln zeigen. Und da für die kommenden Tage im Beagle-Kanal sogar leichter Ostwind vorhergesagt wurde, entschieden wir noch einmal zurück in die patagonischen Kanäle zu segeln. Die Gletscher im Brazo Sudoeste sind unser Ziel. Dieser landschaftlich überwältigend schöne Teil des Beagle-Kanals erstreckt sich über 40 Meilen zwischen der Isla Gordon im Norden und der Isla Oste im Süden. Und da der westliche Teil des Brazo Sudoeste in die am Meer gelegene Cook Bay mündet, liegt er außerhalb der normalen Schifffahrtsroute und wird weniger häufig besucht. Umgeben von 1000 Meter hohen Gipfeln und zahllosen Gletschern finden wir tiefe Einschnitte, die zu hervorragend geschützten Caletas führen. Auch wenn man es kaum glauben mag, auch diese Küsten waren von vor etwa 6000 Jahren bis in die Mitte des 20. Jahrhunderts von den Völkern der Kavescar und Yamana bewohnt.
Nachdem wir am Vortag bei herrlichstem Wetter 2 grandiose Gletscher und die umliegende Landschaft mit dem Dingi und zu Fuß erkundet hatten, ging es nun schon wieder gen Ost. Wir segelten erneut dem Brazo Sudoeste. Die tief hängenden Wolken ließen die spektakuläre Landschaft noch einmal ganz anders auf uns wirken. Wir machten einen Abstecher zu einem Gletscher im Estero Foc und nach einem ausgiebigen Fotoshooting segelten wir in die gut geschützte Caleta Chorlito. Wir sind zurück im Hauptarm des Beagle-Kanal und die verbleibenden 62 Meilen bis Puerto Williams segelten wir aufgrund der Wettervorhersage ohne weiteren Zwischenstopp. Zum Glück konnten wir diesen Teil des Beagle-Kanals mit seinen zahlreichen Caletas bereits vorher ausgiebig genießen. Es war ein Segeltag vom Feinsten. Und nicht nur die Landschaft, auch die Tierwelt überraschte uns mal wieder auf wunderbare Weise und machte uns den Abschied von Patagonien alles andere als einfach.